Musik Heiß und sonnig, so präsentiert sich das Wetter am Montag. Das Quecksilber steigt im Tagesverlauf bis auf 28 Grad, Wolken, Fehlanzeige. Die Nacht auf Dienstag ist wolkig bei 15 bis 16 Grad. Der Dienstag ist noch einmal sommerlich, danach wird es wieder feuchter. Am Dienstagabend gibt es die ersten Vorboten eines Regengebiets, am Mittwoch zunächst noch sonnig, dann Schauerwetter, das langsam in Dauerregen übergeht. Der Donnerstag ist dann komplett verregnet.